Was bedeutet das? Greg machte so. Ja, also ich weiß, wo der Ball hinkam. Ich weiß, wo du hinschießt. Ja, das war's. Ja. Ganz herzlich. Im schönsten Stadion der Welt, die besten Fans der Welt. Ich begrüße die Fans von Borussia Dortmund. Hallo und herzlich willkommen zu eurem Feiertagsmagazin anlässlich unseres Spiels gegen den VfL Bochum am morgigen Samstag. Ja, es ist ein besonderes Spiel. Bochum ist nicht weit weg, deshalb ein besonderer Gast. Ich freue mich, dass er hier ist. Matthias Kleinschreiber, schön, dass du die Zeit genommen hast. Herzlich willkommen. Es gibt viel Spannendes zu bereden und das werden wir jetzt tun. Matthias, wir gucken natürlich kurz zurück auf das Champions-League-Spiel am Mittwoch in Kopenhagen. Ein 1-1 hat es gegeben, mehr war nicht drin. Trotzdem, ihr seid im Achtelfinale. Wie zufrieden bist du mit der Leistung des Teams? Wie du schon gesagt hast, Nobby, wir sind im Achtelfinale. Von daher können wir mit der Champions League halt sehr, sehr zufrieden sein, glaube ich. Und wir haben auch in den meisten Spielen, glaube ich, sehr gute Auftritte hingelegt, auch in der Champions League. Haben gute Ergebnisse auch geholt. Jetzt in Kopenhagen haben wir nicht ganz so gut gespielt, nicht unser bestes Spiel gemacht. Haben trotzdem auch da einen Punkt mitgenommen. Ist auch nicht immer ganz einfach, wenn du da hinfährst und bist schon qualifiziert. Haben ein bisschen durchrotiert auch und ja, wie gesagt, ist jetzt die 5. englische Woche und da kann man nicht immer alles perfekt abliefern, aber wenigstens haben wir einen Punkt mitgenommen und sind insgesamt sehr zufrieden. Matthias, unser Torwarttrainer, das wissen natürlich alle BVB-Fans, und nicht nur in Kopenhagen war Gregor Kobel wieder in bestechender Form. In der Bundesliga hält er sagenhafte 72% der auf ihn abgegebenen Schüsse. Die Statistik weißt du natürlich besser als ich. Auch dank solcher Paraden. Was bedeutet das? Was? Greg machte so. Ja, also ich weiß, wo der Ball hinkam. Ich weiß, wo du hinschießt. Ja, das war's. Ja. Ich habe es clever gemacht. Ich habe ihm halt eine Ecke angeboten, glaube ich, das meint er. Und ja, hat er gut gemacht in der Situation dann auch. Und war in Frankfurt nicht ganz unwichtig. Das stimmt allerdings. Was macht Greg so stark? Ja, Greg hat, glaube ich, wie man sieht, in der Torverteidigung seine absoluten Stärken. Und das kann er gerade aktuell unter Beweis stellen. Er ist, glaube ich, mental extrem gut. Er kriegt es hin, einfach unter Druck dann auch, wenn es drauf ankommt, seine Topleistung abzurufen. Und er hat auch durch seine Präsenz und durch seine Ausstrahlung stellt halt auch was dar. Und ich glaube, durch seine Größe ist er da schon beeindruckend. Und hat dann eine Ruhe, hat ein gutes 1 gegen 1 und hält gerade halt, es bekommen viele Bälle aufs Tor im Moment und er hat einen guten Lauf gerade und hilft der Mannschaft damit auch und das freut mich halt für ihn und das ist gut. Es gab auch unglückliche Szenen. Wir denken an das Spiel gegen Union Berlin. Rückpass, Greg rutscht einfach aus. Haberer spielt den Ball locker ins Tor. Wie baust du dann deinen Greg wieder auf? Ja, natürlich sprechen wir dann und ich sage ja, war jetzt kein torwarttechnischer Fehler, ist ausgerutscht, muss man munter putzen, das gehört dazu. Fußball ist ein Fehlersport und das muss man halt akzeptieren. Und was vielleicht nicht ganz einfach war, er kam ja aus der Verletzung ja kurz davor, wo er fast 5 Wochen raus war. Und dann startest du halt mit so einem Ausrutscher in so einem Topspiel, aber ist danach halt beeindruckend zurückgekommen, muss man sagen. Hat dann viele Spiele bekommen, wo er halt viele Bälle aufs Tor bekommen hat. Und hat er seine Sache richtig gut gemacht, hat der Mannschaft da direkt in Anführungszeichen den Fehler, den er da vielleicht gemacht hat, direkt wieder zurückgegeben. Und das ist schön für ihn. Du hast das gerade angesprochen, er war 4 oder 5 Wochen verletzt. Da muss natürlich ein anderer Torhüter in die Kiste. Das war in dem Fall Alex Meyer. Auch Alex Meyer hat gezeigt, was er für ein klasse Torhüter ist. Er kam ja von einem Zweitligist zu uns. Was für ein Typ ist er? Ja, Alex, ich glaube, das ist ein Torwart, der kommt von Jan Regensburg, wo viele, glaube ich, erstmal gedacht haben, okay, von Borussia Dortmund einen Torwart von Jan Regensburg zu holen. War ein bisschen skeptisch, aber Alex ist total positiver Typ, total bodenständig, weiß, wo er herkommt, genießt das, beim BVB zu sein. Es ist das Allergrößte für ihn, was mich halt freut.
dass er in Anführungszeichen relativ schnell zeigen konnte, auch den Fans und den Medien, dass er wirklich halt ein richtig guter Torwart ist und für uns ein absoluter Mehrwert ist, einfach aufgrund, dass er ein guter Torwart ist, plus dass er ein guter Typ ist. Ich glaube, der gibt mindestens immer 100%, wenn nicht 120 in jedem Training. Und das hat halt total positiven Einfluss auch auf die Gruppe. Und wir waren insgesamt als Trainerteam, als Verein sehr zufrieden mit ihm in den Spielen, die er für uns gemacht hat. Und damit die Torhüter ihre Leistung bringen, muss natürlich viel trainiert werden. Das macht Matthias Kleinsteiber. Und wie das aussieht, das schauen wir uns jetzt gemeinsam an. Ich werfe den ersten Ball vorne rein, bis nach vorne, sauber zu, sauber raus, Faust. Wie schwer ist es eigentlich für dich, unsere Torhüter zu trainieren? Hören die auf dich überhaupt? Ja, gehe ich mal stark von aus. Aber ich kann nur positiv über die Jungs reden. Also es macht total viel Spaß. Es ist total angenehm, mit den Jungs zu arbeiten. Wie gesagt, Greg und Alex haben wir jetzt gerade drüber gesprochen. Aber dazu gehört noch Marcel Lotka, den wir jetzt neu dazugeholt haben, Luca Umbauen und Silas Ostrinski. Das sind so die 5 Torhüter, die relativ oft bei uns im Training sind. Und die hauen sich rein in jeden Ball. Es macht riesen Spaß. Bei uns in der Torwartgruppe halt mit uns zu arbeiten. Eine geile Energie haben wir. Und das strahlt sich dann auch auf die Mannschaft auf, wenn die rübergehen zum Torschuss in den Spielformen. Die wollen jeden Ball halten und die Jungs haben dann auch Bock, halt auch die Tore zu schießen. Und also es ist wirklich sehr, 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 sehr angenehm. Es macht riesen Spaß und es ist sehr einfach mit den Jungs zu trainieren. Vor 30 Jahren hast du angefangen beim BVB in der Jugend. Dann hast du das Tor der zweiten Mannschaft gehütet, wurdest dann letztendlich Torwarttraining, warst natürlich auch im Jugendhaus, aber du warst immer mit dem BVB verbunden. Warum hast du dich für den Torhüterjob entschieden? Feldspieler war jetzt nicht so dein Ding? Also ich muss ganz sagen, ich durfte auch, also ich bin ja nach Borussia Dortmund gewechselt 1992 und muss ehrlich sagen, dass ich bis zur C-Jugend relativ oft noch im Feld gespielt habe und war nur ab und zu mal im Tor. Von daher war das gar nicht so schlecht eigentlich. Ich konnte mit dem Fuß einigermaßen umgehen, zumindest mit dem rechten, mit dem linken Fuß nicht. Aber ja, es hat mir von Anfang an Spaß gemacht. Ich habe dann noch so ein bisschen Judo nebenbei gemacht. Das kam dann auch ganz gut so zum Fallen und so für die Beweglichkeit als Torwart. Und ja, war eigentlich immer klar, dass ich im Tor spiele, aber trotzdem habe ich auch ein bisschen im Feld mitgespielt. Von daher war das eigentlich eine ganz gute Kombo und im Nachhinein dann auch keine schlechte Entscheidung. Nee, du bist ja noch da. Genau. Die Konkurrenz damals war schon recht groß bei Borussia Dortmund. Wie nimmst du die aktuelle Konkurrenzsituation wahr? Musst du da häufiger moderieren zwischen den zwei oder spornt der eine den anderen an? Nee, ich glaube, das war auch ein Grund, warum wir Alex jetzt geholt haben. Wir wollten halt eine klare Hierarchie haben. Greg ist unsere Nummer 1, Alex ist unsere Nummer 2, der trotzdem natürlich immer Energie gibt und immer den Greg pusht einfach mit seiner Präsenz im Training. Und da habe ich keine Probleme, die zu motivieren. Das ist auch nicht selbstverständlich, glaube ich, in so einem Profigeschäft. Dann sorg bitte dafür, dass es so bleibt. Ja, ich gebe mein Bestes. Jetzt schauen wir ein bisschen auf das nächste Spiel. Der VfL Bochum kommt morgen bei uns ins Stadion. Das Team war schon ziemlich abgeschlagen letzter. Jetzt haben sie auch 2 Siege geholt, den Trainer gewechselt. Was erwartest du morgen für ein Spiel? Ja, ich glaube, es ist ein Derby. Das wissen wir alle. Und wir haben, glaube ich, letztes Jahr gesehen, wie schwer das ist und wie schwer es werden wird morgen auch. VfL Bochum hat jetzt gerade so ein bisschen auch so einen positiven Trend. Ne? Gerade zu Hause sind sie sehr stark, aber ich werde davon ausgehen, dass die auch morgen alles geben werden, um hier die ersten Punkte mitzunehmen auswärts. Und ich hoffe, dass wir da eine gewisse Frische haben und dass wir die Spielfreude und Leichtigkeit so ein bisschen vom VfB Stuttgart-Spiel mitnehmen können. Und es wird ein harter Fight. Wir müssen wieder wie immer alles geben. Und dann hoffe ich aber trotzdem, dass wir die 3 Punkte hier behalten. Du bist immer bei den Torhütern, du bist immer bei der Mannschaft. Was habt ihr euch vorgenommen für das morgige Spiel? Wie macht ihr uns morgen glücklich? Ja, am besten mit 3 Punkten und einer guten Leistung. Ne? Das ist natürlich immer so. Und
Ja, wir haben uns halt nochmal eingeschworen. Es wird nicht einfach, es ist die 6. englische Woche. Da geht es jetzt viel über mentale Kraft, auch mentale Stärke. Alles nochmal in die Waagschale werfen. Es sind nochmal 3 ganz wichtige Bundesligaspiele. Wir wollen das Optimale rausholen. Das beginnt mit morgen. Und um das hinzukriegen, müssen wir halt 3 Punkte holen. Und ich bin sicher, dass wir das auch machen. Gerade mit den Fans, auch wenn es mal schwer ist. Die werden uns morgen wieder pushen. Und wie wichtig sie sind, haben wir halt oft genug erlebt. Jetzt waren viele enge Spiele und dass die dann nochmal uns anschieben, das brauchen wir, glaube ich, auch morgen wieder. Und dann werden wir morgen 3 Punkte holen. Das war schon. Das war ja Tagesmagazin zum Spiel gegen den VfL Bochum. Sorg du bitte dafür, dass dein Torhüter keinen Gegentreffer kriegt, dann sieht es gut aus mit 3 Punkten. Also schön, dass du dir Zeit genommen hast. Sehr gerne. Also drückt unseren Jungs die Daumen, egal wo ihr seid. Netradio ist übrigens immer eine Option. Immer live dabei. Kennst du Netradio? Ja, natürlich. Legendär. Alles klar. Also das war's. Tschüss, macht's gut. Der Nobby und ciao, Matthias.